Commandé Rex Holdan at Genoswei Persönlichkeitsmerkmal, die sen jesant existence de finir temps, einego von der Jupiter und die taktisch intelligent en Gehirnerschütterten Goldfisch. Dies Egenschaften machten jachen zum perfekten Menschlichen vertrete für die galaktisch Kampfarena, was, wenn man darüber nachdenkt, alle über den Stand der Manche in der Galaxie ossa. Die Arena selbst war die typisch überdramatisch ausrirdische Megastruktur. Stellt das Kolosseum vor, aber Antwerpen von Gemandem, der Fan, das Original sei nicht anaern protzig genug und Zugang zu Graviton Manipulatoren hat. Schweben Plattformen, Energieschild, holographisch Werbung für Tentakelbier die Volen non parsec. Rex tolziert durch die registrir un Schall, Algeur Yachem der Laden, was besonde amusant war, da die Manchant erst set sec monatan galaktisch Mitglieder waren und ihr größter Betrag bichet darin bestan, das Konzept der Pizzalieferant in Viersen Stern Systemen en Zufuren. Inter dem en de Trezansas vex Glorbnot, in Bletoriane, des sans spécifisch aus dem Antwickeltat, was man am besten al Kreuzungswischen en Kröt und enem beson de Verurtelanden Schauspielre beschreiben könnte. Der Naxt, crasht vex und bemüht sich nicht, von senan holographischen Interlagent auf Zusen. Saint-Hubert-Setzer lies jachen permanent je langueit klingen, was erlich je nicht wet von der waret entferntoire. Commandé Rex Holdan, der die Human Terran Fédération für die Apex Predator Championship vertritt, verkundet Rex und Blatzen Brust wie in Pfo, der Protindrin consumirat. Jetzt savex auf. Sen drei aux gens blinzelten nachenande, was in der Bletorian Kultur dem équivalent en verachlichen schnoben en sprach. Manchant? In der Apex Predator Championship, gesticuliert mi enem sene vielen armofein massive holographisch display, das früher jouin ezect. Inan yeste klar, das dies für spezi yeste, die tatsaklich je farlich kreaturen ervorbringent, und nicht für solch, die sich darüber offregeant, wolf zu domestisieren. Rex et Grinsen ur brete. Oh, wir haben Robtier, in Ordnung. Das Ökosystem der RDST im Grind in en sich gross mor buffet. Wir haben Kreaturen, da werden sich ihr Tentakel kroseln hacha vex ton lage Attenson choc friran conan. Und was geno planansi, en zuzetsen? Bit sagan simir nicht, et ist ene diese baren, über die manchant imerodan. Das ursianisch imperium setzt plasma barenein, die buxtablich alemi organischen verbindingen schmelzen lassen. Nog bc, sagt Rex und bot sich verschworich vor. Onigdak. Disti, die folgt, war sotief, das si allen ne form von matriat registrir werden conan. Vex edrei aux gens wet tan sich lansam in etoi, das man wolwolan un globike nenan könnte oder, geno et jeza, fremd chamen. Einonigdak, widerolt vex lansam, so wiman thermonucléar waf sajan urd, wen man et enem besonde begriff stutzigen kinderklaren must. Gans geno. Melivora capensi. Der perfect clen psychopathe der Natur. Vex rief die biologisch datenbank der erdofsenem holographischen display auf, scroll durch ein paar Entrage und Star Treks danan, à la diese Gerard sen absich der klar, miene punudel gegen in Schwarzlock zu Kanfen. Die ist in Klen Sojtier, das Ingefar Drezen Kilogramm wiegt. Die besten Drezen Kilogramm konzentrierte Boschaftige im bekannten Universum, sagt Rex Stolz. Commandé Holdan, sagt Vex, obessin übersetzer zusätzlich Schichten von Erablassin inzufügt, die wahrscheinlich meurer diplomatisch vertrage vers letzten. Der antirand champion ist in cristalline Todd Scorpion von Proxima Nightmare. Ist fast vie meta gross, aten panzerin, die antimatrige chos à blanken can, und s'instachel can molécular bindingen auflösant. Si wollen jachen mi et toi bec enfant, das ossier, al solt et autoversichringen vers Kofen? Rex lachelt nur dies unertraglich selbstbewusst lacheln, das jachem dremal en beförderin und zweimal benai in Kriegsgerichten Vertroin simir, vex. Manchmal steckt das tödlich Storoptier der Galaxie in enem klenan, pelsigeant paquet. Und das, men damen und terran, war, oui et der manche gelant, et in intergalactisch Kampturnier in das Zuverwandeln, was spate al der toerst strech in der aufgeseknotan geschicht in erin rimbleben sollt. Dimanchlich Delegation und die Vorbereitung. Dr. Marina Kowalski hat die letzten 15 Jahre Xenobiologie studiert, was bedeutet, das sie enzigartig qualifiziert war, en catastrophal du Mides erkennen, wenn sie en hört.
als in den Quartieren der menschlichen Delegation auf der Arena Station stand und Rex un Untergeance a Wienen Koffenaltigen Motivationsredne, spürt sie, wir linkoch dies vertrot zuken began, was bedetet, das ihr Blutdruck in orbital Geschwindigkeit entra. Rex, lassen sie mich das noch einmal erklären, sagt sie und drückt ihr Brie mider muden geduld zurecht, die darauf fin de tête, das sie dies gesprach beregeführt. Der onigda qui este ken superwaf. Ist in mittel gross robtiemi enem aggressionsproblem und kenem sin für selbsterhaltung. Jeno, Rex dret sich und zect auf sie, alat si gerad die kanten mechanik gelöst. Kein sin für selbsterhaltung. Wissen sie, was das in enem Kampfszenario bedeutet, das groenaft stirbt und wir zum galaktischen gespött werden bedeutet, das nicht weiß, wann offeren muss. Bevor Marina den fundamentalen Unterschiedwischen Beharrlichke und Überleben erklären konnt, glid die Tür mi enem pneumatischen Sichen auf. Kam das, was man großzügig allman beschreiben könnte, obwohl le l'offend des Baumstam mi opponierbarem Domain vielecht Geno ewer. Das war Grunt, descend officielle titel spécialisierter Tierpflege oar, descend tatsachlich stellambeskrebung jedoch lotet, die sich person, die verrückt genugieste, professionnel mionique d'accent arbetan. Grunt, sagt Rex Fröhlich, Erzal Dr. Kowalski von inserem Klenan Champion a Grunt sa Marina, sa Rex en und macht danein Geroch, das Teik Nuren, Tei Sefzen und Velig inverstandlich war. Irgendui verstan jeder im Rom perfekt, yeld das für Wansin, aber zu gut bezahlt, sich darum zu kümmern. CNC, strahlt Rex, sogar Grunt finde das brillant. Marina rib sich die schlafen. Das hat nicht Josa. Si sprechen nicht Grunt. Niemand spricht Grunt. Kommunisier aus lieslich über Variationen von Grinsloten Grunt nicht wes und macht in wetter Geroch, das grob übersetzt soviel bedeutet oui, der Dax erster Gerard die verstarkt en damagsenet und chan esu geniesen. Kran die Konkurrenz und die wet. Waren desen, drei ebenantiefe in den Vorbereitungskamern der Arena, nam die Konkurrenz die dinge deutlich ernster. Diese effrayant Délégation à Tétoine amen voit Stalker mitgebracht, das ossa wie in Panther, je kröst mi enem Schwarzenlock, und sich bewegt wie der Tod, der enan wirklich gutant agat. Der vertrete des kristallinen Imperium wardami beschafti, irem Tod Scorpion roneutronium zu futern, der midem Geroch von tektonischen Platen, die sich unenig waren, miden kralen klickt. Und dan waren da die ursanianemi irem plasma baren stelte chenan grizzly baren vor, aber wenn ausenge schlossnem sternenfeu et bestind und aggressionsbewältigungsprobleme Probleme entwickelt. S'entraîner yelt IHM en motivationsred, die opsachlich daro bestan, auf holographisch Bild des fruits régéniers uségeant und ermutigant Brülgeroch zu machen. Zurück in den menschlichen Quartieren konsultiert Rex Saint-Table der konzentriert Intensita von Gemandem, der definitiv erst vor 5 Minuten mider et Jean-Lichan recherche begonnen hat. Schoan sisich dies wet kotenan, sagt ofjre. Wir stehen bei 15.000 Uains. Wissen sie, was für enos Saloon wir erwarten können, wenn wir gewinnen, wissen sie, was für Arstreckningen wir erwarten können, wenn das Ding in den ersten 30 Sekunden verdampft wird, kontert Marina. Grunt macht in wetter Geroch, das grob übersetzt bedeutet, der da Kateros gefunden, wie man die en damagsenet von ihnen öffnet und erkennt das Lüftungssystem. Rex ogen le stetan auf. CNC, Ezect beret taktisch intelligent, das ist ken taktisch intelligent, das ist en bruch automate, tomate. Marina rief die Turnir klamern auf irem datampa auf und berete sofort. Der onigdak sold gegen Kreaturen entretemps, für deran bezetigung Alain Gefarstoftimer forderlich waren. Der Voitstalker atalin in war notiket, das lange war al die mesten diplomatischen Vertrage. Rex, sagt silansam, ich muss, das si et toi verstehen. Das sind ken Airdroptier. Das sind Kreaturen, die sich aufwelten entwickelt haben, aufdonnant das Konzept der maximalante à los Gangspunkt galt. Der ematplanet des plasma baren aten atmosphärisch zusammen Setzung, die insorandacte temps urd, nok bevor die Transportkapsel verlast. Rex winkt ab faligabe. Details. Si danken zu ser wie en Wissenschaftlerin und nicht genug wie in Krieger ich dank wie je mens, der Erdkommando central nicht erklaren will, warum wir in 13 Kilogramm schwer sochtier geschickt haben, gegen etwas zu kämpfen, das Antimatrice frustu ISST.
Grunt macht ein Langer, Komplexeres Geräusch, das irgendwie schafft, sowohl Resignation allochen seltsamer von beruflichem Stolz zu vermitteln. Im Wesentlichen sagt abden dax so gut trainier, aber am des Tâches wurden onigdax d'Einstein und niemanden viel d'Argentin. Und irgendwo im Lüftungssystem über in Instant den Klein, pelzig Kreatur mi absolu keinem Konzept für Angmessen angstwert Kurs d'avor, aus den falschen Gründen galaktisch Geschichte zu schreiben. Stad die Eröffnungszeremonie und der Onigdac. Das Optamphitheater der Arena war ein Meisterwerk der Inschüchterungsarchitektur. Zoe der Tosan sitz in perfekten rangeant en Campzone en Journée, die GD1 Gebung von der arktischen Tindrabis zu Geschmolzenant Lavafeldern simulierend kont. Etwar auf generisch tod Labyrinth engestelt, das zerklüftet Felsen, praktisch verstek und tenant Wassergraben antielt, der mi etwage Fultoire, das ominele Stedt. Vex glorbnot atsenant en mel de tige gegen dice precher cabine getocht, WOR in enem Schwerkraft gurt schwebt, un geben von genugeant holographischen Display, en enclenant plantans ubetreben. Sen Steam drunt mider avon dramatichem flair durch die Arena, die daro fin de tête, das im badzime geuptat. Men damen, erant und divers nicht binar le formen, brüllte. Willkommen zur Apex Predator Championship. Et werden acht der telichsten Kreaturen der Galaxie dies Arena betretant. Nuren weird si vers la scène dimanche brak in Jubelhaus, der auf der Richterskala registrir weird. Enchaînant war et en universel constant über als spezi in weg, joualtativ zer le gens ubeobactant. Zuerst, für vex for, sen Steam sang zu enem theatralischen Flüstern, aus den Schattenwelten von Zephyr Prime. Mienem gewischt von 300 Kilogramm konzentriert Albtraum Treibstoff, der Voitstalker, in Abschnitt der Arenabodan öffnet sich, und etwa, das Ossa, à la Dai d'un Kelet Geler zu Assen, Tostoff. Der Voitstalker bewegt sich wie flüssige Chatan, sen form chien das Licht sich erom zubiegen. Dimanche que messen. Alnaxt, aus den Kristallelen von Proxima Nightmare, insert en tirant des champions dramatisch pose der Kristallin Todd Scorpion, der Scorpion erob sich offene hydrolichen Plattform aus dem Arenaboden, unterlich Josa, IHN enant Scorpions unenant, war, al Wurdman enant Tsunami al Spritzer bezeknant. Vie meta Kristallin Panzerin, die Arenalichte oui en Discokugel des Todd reflektiert. Saint-Chouans krümmt sich über senan Rücken, der Stachel tropft mi etwa, das wahrscheinlich meurer Gesetz der Chemiverletz. Von den Brennanden Ebenant von Ursania Major, Vexcam jetzt richtig in Schwung, die Kreatur, die das Feuerlert, uitans u sein, der Plasmabar, der Bar materialisiert in enem Blitz von Geschlossener Kernfusion. Stand auf den Interbenant und brüllt, was sich anhört, à la Stern, der zur Supernova weird, beschlossen, sen je ful aus Südrücken. Die Temperatur sensoran der Arena begannen so fort, warnungen zu blinken. Divorce telingeant gingeant mi escalier des absurdita wetter. Dawar der Razor Wing von talon 4, der Ossa, à l'atgement en fluxoriemi enem mixé je crust. Der acide spité von der corrosiven Nebel, des semblos en wezenet den Arenaboden lecht rochant lies. Der Phase Hunter von Dimension X7, der wien kosmisch Störung in Untaus der Sichtbaren Realita flackert. Und dann war da der Bon Crusher von Calcium 7, der Genos au Klang und wahrscheinlich für meurer Therapie rekningent bem Arena wartanks personal verantwortlich war. Und schließlich, vex estime namenant tonnant, der daro fin de tête, das sich physisch en strangeant must, nicht in onmakt zu fallen, von der Fernand der Erd, der die manche bui irem alrersten Arena auftrit vertrit dimanche beut sich wartanks volvor. Si cherlich retten die nelinge et toi spectacular mitgebracht, Uemir en wezen et inte solch le gendarant kilern zu recht vertigeant. Mienem je waltigeant gewischt von drezen Kilogramm verwirt je murmel bretet sich im Publikum aus. Das konnt nicht stimmen. Der Übersetzer müssten Fehlfunktion haben. Men damen und Terran, ich präsentierinan vexposiert, überprüft enchaînant sen notizen, sicher zustellen, das erkennen schlaganfall erlit den Onigdac. Disti, die folgt, war so vollstandig, das man en steknadel im vacuum at fallen euren konan. Dan erob sich langsam en Plattform aus dem Arenaboden, die en lecht übergroß Tier Transportbox mi Luftlöchern trug. Rex stand in der Box der menschlichen Delegation und winkt enthusiastisch en emange zu, die IHN en start, à la Teuer Gerard sen absicht der klar, in Schwarzlock zu eratan. Gans Genot, leut.
Das Beste der Erde Marina Vergrubir Gesicht in ihren Andan. Das werden wir nie wieder los Grunt macht ein Geräusch, das grob übersetzt bedeutet, ich hab versucht, als warnen, aber niemand auf den Grund tippen. In der Arena taxiert die andran Robtier die Konkurrenz. Der Wortstalker neckt das, was Kopf Joesen mocht, und fragt sich offensichtlich, ob das en Ausgeklügelte Scherzwar. Das Klicken des Todd Skorpion verstärkt sich, was in der Skorpionsprach wahrscheinlich bedeutet, ernsthaft? Das ist, womi wir arbeiten, der Plasmabar einfach verwirrt aus, was verstandlich war, da sich darauf eingestellt hat, gegen Kreaturen von legendarem Status zu kämpfen, nicht gegen etwa, das in einen Strechel so gehört. Der menschlich Betrag zu sein wegskniff die gens zusammen und auf sein Display schlafen. Gia, men damen und terran, waren sich die gefürchtetsten Robtier der Galaxie auf den Kamp vorbereiten, macht der Vertrote der Erde in Ikerchen in seine Transportbox und tatsächlich kam aus der Transportbox das Les, rhythmisch Geräusch von Schnarchen, der Onigdak war sich völlig im Klaren darüber, das gleich mi Kreaturen aufnehmen würde, die Matri auf molekulare eben ne anordnen konnten, und holt seinen Schönheitsschlaf nach. Das muss en psychologisch Kriegsführung sein, flüstert jemand in der effrayant Delegation. Vex la Schelt nur Brette und GAB der Mangenant Domenoch, der Irgendwischaft, gleichzeitig fröhlich und zutiefst ominös sein. Die Kampfzone der Arena sumt auf, al Kraftfelder aktivier Urden und die Welt kontrollen entsetzten. Acht Plattformen eroben sich vom Boden, GD Trug in Robtier, das die Evolution spéciale dafür entwickelt hat, je mandem den Tag zur Uniran. Nun, sieben Robtier und en Tier Transportbox, die ime noch sanft Schnarchgeräusch aussendet. Telnemer, macht euch bereit für den Kampf, alt vex estime durch das Amphitheater. Dankt daran, die ist in Battle Royale. Die letzte Kreatur, die steht, gewinnt. Die Arena Verteidigung ist aktiv, flücht ist möglich und medizinisch Team stehen mi wirklich gutan Versicherungspolicen bereit. Der Countdown begann, sen sekünden auf dem holographischen Display. Der Wortstalker verschwand teilweise aus der Realität und wurde zu einem lebendigen Schatten, den man nur schwer direkt ansehen konnte. Die kristallinen Panzerins des Todd Skorpion begann, mi gespecherte Energie zu löschen. Die Innentemperatur des Plasmabaren stieg so hoch, das die Luft UMIHN erom wie en its Emigration flimmert. GD Kreatur war in Mesterwerk der Tödlichkeit, geschliffen durch Millionen von Jahren Evolution und mehrer Jahrzehnte selektive Züchtung durch Spezie, die ihr Kampfsportarten sehr ernst nahmen. 5 Sekunden. In der Box der menschlichen Delegation übt Rex auf und habe wie in Kindaem Wenax Morgen. Das ist löt. Seit, der Galaxie Usegent, Oro d'ailleurs je macht ist, Marina prest irando fir Gesicht und sadur Schirfinger zu, oui je mens, der enan Horrorfilm en site. Ich kann nicht ansehen. Sagmir Beched, wen vorbei ist grunt macht ein Geräusch, das ügleichant Elan erwartung und Resignation entielt und grob übersetzt lotet, nun, das wird entweder legendar oder en certer Tierarstrecknung. 3 Sekunden. Die Tier Transportbox klappert les, als sich etwa daran recht enchaînant begann der Larm, das Nickerchen züsteren. En Sekund. Beginnt, brüllt Vex. Chaos in der Arena. Was al naxt Gescha, last sich am besten al kontrolliert Chaomi en prise physique vers l'Etzingen beschreiben. Der Plasmabar stürmt sofort auf das naxt Zielzu, was zu fallig der Razor Wing war. Die vogelartige Kreatur obabe, ihr metallischen Federn glanzten, als sie auf den Acid spite zustürzt, der mi en Strahl molekulare Korrosion reagiert, den auf den Phase Hunter abführt, der sich prend in en parallel Dimension verschob, UMIHM aus Zueschen. Der Wortstalker TAT, was Wortstalker am besten konnten, und verschwand en Fak, wurde eins mit den Schatten, die durch die dramatisch Beleuchtung der Arena geworfen wurden. Der Todd Skorpion, der Antirand Champion, offensichtlich ateueresat, das Rampenlicht Telans Umusan, sties en kristallinen Schreihaus, der drei der Verstarkten Beobachtungsfenster der Arena zersplittert und stürmt direkt in das Angemansch. Und mitten in all diese sorgfältig orchestrierten Gewaltschwang die Tür der Tier Transportbox auf. Egypte bestimmt Moment in der galaktischen Geschichte, über die historique Jarin der Telan de bâtir en werden, die grosse Expansion. Die Enigunskrieg. Die Erfindung der schneller Licht Pizzalieferant. Aber kenne von ihnen kommt en den Moment errant,
Allein Schlafrige Onigdak aus Sene Transportbox of Toast, sich Unsa, das KOUM sich Erom bemerkt und en Entschädung traf, die den Verlauf der Interspezifischen Beziehungen Grind le Genre verandern Wurd. Attinger. H, Schoan Simal, Sagdrex, Sen Steam Truc die Arvon Maniché Begesterin, die Normalerweise Manchant Vorbehalten IST, die Gerard en Neuform von Coffin en Dektaben. Si IST Wash. Comme Chon, Bertha, Zeguinan, Oas du Drofast, Bertha. Veirex den Onigdak Naturlich Bertha Jenanhat. Vei enchaînant Gewöhnlich Namen für das, was Gleich die Ersten Drezen Kilogramm in der galaktischen Geschichte werden sollten, nicht ausrechten. Bertha streckt sich, gant mi der Belofijan Gleich gültige von Gemandem, der noch nie von existenzielle en GST Gerat, und begann, über den Arenaboden zu wandern. Nicht schleichen. Nicht jagen. Wandern. Alwurd sienant spaziergant durchainant besondé interessantant parc machen, der zufallig volet créature noire, die spécial dafür Antwerfen wurden, das Leben, Wiwir et Kenan, Zubinden. Der Razorwing, der Gerard inenant Luftkampf mit dem Phasehunter ver Wickeltoire, bemerkt das Klein Sostier int sich und macht tenant fele, der Spate al kritischer taktische fele erkannt werden wurd. Stürzt sich inab, metallisch krallen aus Gefaren, offensichtlich in der Absicht, den Onigdak aus der Gleichung zu entfernen, bevor zu einem Faktor werden kommt. Bertha blickt auf, samerer der Kilogramm fliegenden Tod, der sich mi en Geschwindigkeit nähert, und TAT, was Onigdak 7 Millionen von Jarentin, wenn si mi bedrohungen confrontiert werden, vor de Nancy logischerwes fliehen sollten. Si blieb stehen und wurd Genève. Was al naxt Gescha, versties gegen merer Gesetz der Physik, die meisten Prinzipien des Jeux dans Manchant Verstand und main des Standrei interstellar Vertrage, die den Ensatz biologische Waffen BUI Sport veranstaltingen regelten. Bertha richtet sich auf die Interben auf und versetzt dem Razorwing mi enem Schlag, des sans timing professionnel Boxer vornei datuen en lassen, Genoux in das, was al Saint-Gesicht durchging. Das Voglartige Wozan, das sich mi Pharmak de bewegtat, fur plötzlich das, was Physike al schnell infrewillig versegrin bezeknan. Et traf die Arenawan mi enem Geroch, al wurde in Gong von enem Meteor getroffen, rutscht zu Boden und lag dor und macht verwirrt Zwitscher Geroch. Die Arena verstumt, abgesehen vom an altanden Camp zwischen den Verblebanden se grob tyran, die plötzlich mi enem viel dringendrant Problem al miteinander des confrontiroaren. Ist das Gerard Passier, vexe professionnel en Sagerstim Bracklecht. Atein drezen Kilogramm schwer Sostier Gerard en Razorwing aus geknockt, Rex Pintsen Faust in die Luft. Das ist mein Madchen. Klassisch Kampftechnik, das ist kein Kampftechnik, protestiert Marina. Das ist en Fak Onigdak auf Onigdak ar Genoux, Straltrex. Pur, concentriert d'attitude. In der Zwischanze ad Bertha das intéressé en dem bewusstlosen Vogelwillig vers Laurent und intersucht nun en besonde interessant Felsformation. Die Tatsach, das dies Felsformation tatsaklich der Interschankel des bonnes Crusher war, chien fursi et inawezanlich dit Elzusin. Der bonne Crusher blickt auf die kleine Kreatur inab, die nun en Fussen schnuffelt, und macht ein Geroch, das grob übersetzt lotet, Entschuldigung, aber was je no globst du, tust du da un temps, Bertha blickt zu dem fast viemeta grossen, kalsien basiert tetanksmas chinof und kam zu ene Schlussfolgerin, die alle Logik, vernunft und grind le janden über le bans instinct widersprach. Das groß Ding stand zwischen ihr und dem ORT, en den si al naxt Walt. Das waren de tig inacceptabel. Was folgt, kont nur al die ensetigst David gegen Goliath geschicht in der auf Joseknotan geschicht beschrieben werden, nur das David in pelzige sociopath on jeglich Konzept für Angmessen angstreaktionen war und Goliath in viemeta OR, l'offende Albtraum aus komprimiertem Calcium und schlechten Absichten. Bertha TAT, was Onigdakstin, wenn si mi internissen confrontir werden, si jing durch si indurch, oder in diesem Fall über si inof, mikralen, die évolution spéciale dafür entwickeltat, durch beton art termite nugel zu graben. Si began, den bonne Crusher zu erklimmen, alwer in besonde Erosfordern Klettergerüst. Der bonne Crusher s'enerce war noch nie auf so etwa gestossen. Sen ublichan genie lifen schreiant d'avant oder Griffen mider arvon strategichem dankenan, die Millionen von Jaren der Evolution in vernünftig Kreaturen en jamais retten. Si behandelten jachen nicht wie en Klettertur mi ene aggressionsproblématique. Was macht schrie der Trainer des bonnes Crusher aus der Delegationsbox.
Warum at erken en GST, Rex liefert waren desen en live commentar mi der begesterin von je mandem, der en de tix uviel coffin und zu wenig schlafat. Schoan sisich die technique en. Klassische onigdak vertical en griffe. Sisiltof die naken region das ist ken technique, Schri Marina Zurück. Das ist en fac psychotisch beharlichke, gleché interchier. Bertha at tatsaklich den naken berech des bonnes crusher et recht und theaten un das, was onigdax am besten conten, absolu, unerbitlich, möglich nervigsin. Si versucht nicht, die massive créatures utetan, was wahrscheinlich für albetelitan et in glux falloir. Si versucht le diglich, iachen dasus ubringent, iraus dem wex u géant, indem si die albewart onigdac méthode en want, iachem das le ben zurol zumachen, bis ernachgab. Der bon crusher began, senan kopf eftix u chuteln, das klen sojtiel os zuerden, das sich irgendui in den schlimmsten Fall von kosmischen Schuppen in der galaktischen Geschichte verwandeltat. Dies hat den unglücklichen Nebeneffekt, das rückwärts stolpert, direkt in den analtanden Camp zwischen dem Plasmabaren und dem Todskorpion. Nuage avec tornade diket en réaction der inefficient. Der Plasmabar und der Todskorpion waren in etwa verwickelt, das man wolwolan al strategischen ostoch joaltatige absichtan bezeknan könnte. Die Plasmakloan des Baren interliesen le Stand Kratzer auf der kristallinen Panzerin des Skorpions, waren der Stachel des Skorpions sortropft, die Luft selbst zum Schreien bracht. Ewar die Arvon epichem Camp, der normalerweise das Erstuk jedes respektablen Camp Turniewer. Stad desen de Hervelig in den Chatan gestel dur in vie meta gross, l'offend skelet mi enem onigdak am Kopf, das wie in betrinkene bui ene ballet au furin dur chiren Camp stolpert. Die Collision war spectacular. Der bon crusher crasht in den Todskorpion, der reflexartig misenem schwanz ozolt und den plasma baren traf, der brüllt und tenant aus bruch von stern en feu et frézet, das den Phase-Hunter traf, al diese aus der Dimension, in der sich versteckt materialisiert. Und trotz all dem Yeld Bertha mider entschlossenet von je mandem fest, der das war möglich nie jeur at und teir egal gewesen wär, wenn sie edochat. Globlich, vex en sagerstim war merer octaven en gestigen. Der onigdak at irgendui geschaft, den antiranden champion, den bon crusher und den plasma baren insen egen personlich abrisbirn zu wandeln. In der arena ad der acid spite dieska omider avon fascination beobacte, die normalerweise naturkatastrophen vorbehalten ist. Attenant sorgfaltigen, strategischen en sats für den Camp je plan, sen corrosiven faiketan en je setzt, geniel ensam zu schwachen, waren in sichre entfernen blieb. Diese plan fonctionniert perfekt, bis der Phase-Hunter, imenok rochant von sene unerwarteten begenu mystern en feu, direkt inter iachem materialisiert, versucht, der analtanden Katastrophe zu entkommen. Der acid spite wirbelterum, saden Phase-Hunter und TAT, was acid spite tein, wenn sie überrascht werden, spukt. Viel. Der Phase-Hunter, der bereinen schlechten tagat, versus terne, die Phase überschieben, waraber enchaînant zu désorientir, richtig zu schaffen. En stade dimensionnant zu verschieben, nurtel ouest transparent, was be de tête, das die sort direct dur chiachen indurching und die arenauand un tetraf. Diwan began, sich mi enem je rochauf zu lezen, alat die chemi en enervant zu bruch. Achtung, verkundet die kaider arena mider arvon rui gestim, die daro fin de tête, das si vont le ten programmir worden war, die wichtiket verstanden, BUI not fallen nicht in Panik zu geraten. Die structurelle integrital i jetzt BUI 60% und 5. Bit bleben si offiren platzen und versuchen si, ken plötzlichen Bewegungen zu machen, die realitas collabiran bringent könnten. In der Zwischense ad Bertha das Retten auf dem bon Crusher sat und beschloss, an der Optionen zu erkunden. Si sprang mi der Belofigen en mu von je mandem, der nok ni von der Schwerkraft je rat, vom Kopf der massiven Kreatur und landet direkt auf dem Rücken des Plasmabaren, der Gerad versucht, sich vom Todskorpion zu entwiren. Der bar spürt etwa klen und pelzig auf seinem Rücken landen und jing verstandlicher west davon aus, das orange griffen wird. Began, sich im Kreis zu drehen, das, was sich an iachem fest geklammert, absus schütteln, was iachen in enan wirbelnden der wish aus entaltene Kernfusion verwandelt. Der Todskorpion, der sich imenok von der Kollision mi enem lofanden Skeleterolt,
sich enem retiranden plasma baren von mehreren der Kilogramm Genube und traf die wahrscheinlich erst vernünftige Entscheidung, die set beginn des Kampf getroffen worden war, versus to Exulofen. Die stelt sich à l'unmöglich Hero, da der Voitstalker in den Chatten auf Genoux dies arvon je le gene je warteat. Materialisiert inter dem fliehenden Skorpion wie in Albtraum in Form und Schwug Mikralenzu, die Romset selbst durchschneden konnten. Der Aufprall lies den Tod Skorpion über den Arenaboden gleten, gegen die sich im Enoch auflösend und crasht, die Aufgrund der zusätzlichen kristallinen Panzerfragment und descend, was der Stachel des Skorpions absondert, Pronschneller Zerfallen begann. Structurelle Intégrita jetzt BUI 30%, verkundet die Kaimi dem Gléchant Rui Janton. Wir möchten als Uschoe daran erinnern, dass die Versicherung der Arena ken interdimensionalen Vorfall oder Andlingen kleine Sostier abdeckt. Bertha, die Imenok den sich drehenden Plasma Barenrit wie das gefahrlichste Karussell der Galaxie, at enchaînant beschlossen, dass dies der größte Spaß war, den sie hat, sedgement versus Stadt, si in der Vorwasch aus einem Bienenstock zu entfernen. Sie macht klein Switcher Roche, die in der Onigdax Prasch wahrscheinlich bedeutet, dass ist der Wansin, mag das nochmal, der Bar urgedok schwindlig, und wenn Plasma Baren schwindlig werden, passieren interessant dinge mit dem lokalen Raumzeit Continuum. Begann langsame zu werden, wackelt wie in Krezel, dem die Energie ausging, und brach schließlich in einem Offense zusammen. Bertha sprang ab, sich in der Arena die mi bewusstlosen, sich auflösenden oder fliehenden Reptirant übersauer, und traf en Entscheidung, die in die galaktische Geschichte ingehört, si at Imenok 1G, und vonden imbistanden außerhalb der Arena kamen sehr interessante Gerüche. Mi der Zielstrebigen entschlossenet, die Onigdax zum Fluch von allem von le bis insulant minange Machtat, begann sie, in Richtung Arena Ausgang du Géant. Die Tatsache, das Kraftfelder GAB, die Teilnehmer in der Kampfzone alten sollten, war für sie enchaînant in weiter un wesentlich ditel. Si jing geradeweg durch die Energiebarrière, alwer en lecht unanehmlichke, und interlies in klein, dak formijlok, das sofort omineux u finken begann. Men damen und terran, verkundet vex mi en estime, die daro fin de tête, das ersen carrière chez d'ingen uberdakt, wir haben en enjeuiné. Durchaussschluss verfahren, velig glechdultike genube conventionnelle physique und das, wasman nur al bewafnet sturet bezeknan kan, geder siegan. Den Onigdag der Erde. Dimanche sas in Fassungslose Stida und Start of den Arenaboden, der miden gefürchtetsten Reptirant der Galaxie Übersauer, die alvon etwa bezier worden waren, das wenige wogal das Gepack der Mesten le und nun davonzo, en snacks u finden. Rex warf triumphir die andin die Luft. Ich habe sech doch gesa. Das Beste der Erde. Un bezier und un beeindruckt, Marina start en fac of das Kao sich. Wir werden soviel Papierkram en rechen musan, soviel Papierkram grunt macht ein Geroch, das grob übersetzt lotet, ich broch en drink. Meurer drink, vielecht en gans desti und irgendwo in der Fernstel der Arena sicherechtsdienst fest, das Onigdax überraschant schwer zu fangen waren, wenn sie wirklich den Nacho-Stand intersuchen wollten. Bâtiment classique der Onigdax und die galaktische Diplomatie. Die Notfallsitzung des galaktischen Arenaratrat Genoux 47 Minuten zusammen, nach dem Bertami ene gestohlenen Brösel, die so groß war wie ihr Kopf, davon der war. Die Ratskammer, normalerweise in ORT urdige beratingen über Camp Bestimingen und Sicherheitsprotokoll, anelt nun enem Krise en Management entrom waren ene besoin des kreativen Apokalypse. Der Ratsvorsitzend Zortex der Prastige, des sans spezifich aus dem Entwickeltat, was man am besten alantocht pils bezeknan könnte, schwebt am Kopf des Tischmi enem Ausdruck, der daro fin de tête, das ERGD le Bansanchedum in Frage stellt, da IHN zu diesem Moment geführt. Lassen Sie mich sicherstellen, dass ich dies richtig verste, sagt und konsultiert einen holographischen Bericht, der sich ständig selbst aktualisiert, an ne Schadensbewertungen entrafen. Einen sich Erdsostiemi enem gewicht von 13 Kilogramm atan insere Arena strukturellen Schaden verursacht, des 100 Reparatur 3 Monat und 40 Millionen Kredi erfordern wird, technisch geséant, Warfrex von seinem Platz am Tisch des Angeklagten ein, hat Bertha nicht den strukturellen Schaden verursacht, das war der Acid spite. S'il effert le diglich die Motivation für die taktische Positionierung, die zur architektonischen Konfiguration führt Marina trat IHM arinte den Tisch. Das Ratsmitglied Blitblug der Wes,
Descend Übersetzer Alewi en philosophisch Intersuchung Klingen lies, beut Sichvor, sen Mechanischen Anancel Klickten nerveux. Commandé Holdan, argumentirant si im Ernst, das die Velig Missachtung der Grundlegenden Physik und des Jeux dans Manchen ihrer Kreatur tatsächlich en os geklugelt Militarstrategie war, ich sie evor, et à l'adaptive problemlösung extrêmement vorurtelans Betrachtung, Antwortet Rex Mider Arvon la Chaîne, die IHM ein Verbo auf drei Raumstationen und die Beförderer in sen actuelle Position en Gebrachtat. Grunt, der Schweigen in der Exas, Macht ein Geroch, das grob übersetzt lotet, ich hab versucht, als Warnan, aber niemand auf den Typen, der in Grasloten spricht, und jetzt schon sie, wir sind die Ratsmitglieder tochten Blick aus, die Irgendwishaften, sowohl Verwirrung aloch die Damern der Kenntnis über Mitteln, das sie emi etwas ut un Retten, das fundamental au Seralbirer erfahren lag.